ist es in Führung. Philip Ellis an Lawson vorbeigegangen. Auf Platz 2 der Mercedes. Wir sehen das am Zickzackfahren der Piloten. Da sind einige noch richtig problembehaftet unterwegs. Und einer ist weit nach vorne gekommen. Auf Rang 3 Nick Cassidy. Ja, der Neuseeländer mit dem zweiten Ferrari. Olli, ich sag, das ist eine lupenreine Überraschung. Einerseits Cassidy so weit vorne, Van der Linde 6 Plätze zurück auf Platz 7. Ja, Lawson hat erstmal eine mitbekommen in der ersten Kurve, aber nicht nur Nick Cassidy ist weit vorgekommen, auch Maximilian Götz finden wir mittlerweile auf der 4. Position. Der Mercedes-Pilot in Pink hat da ordentlich Boden gut gemacht. Ellis, der neue Führende, also Lawson eine mitbekommen, hat sich aber auf Platz 2 halten können. Dahinter schon sein Teamkollege, der noch vorhin gesagt hat, im Auto wird deutlich mehr. Hier auf Start und Ziel und Rocky sortiert. Noch größer, er hat momentan vor diesem Rennen, und das ist der Stand 15. Den Teamkollegen, der ihn natürlich abdecken wird. Maximilian Götz auf Rang 4, spielt für Lawson keine Rolle. Und vorne Philip Ellis auf Platz 1 wird Lawson ebenfalls nicht interessieren, solange, wie gesagt, Kelvin van der Linde hinter ihm fährt. Lukas Auer hat gegenüber dem Start auch 3 Positionen verloren, wurde auch so ein wenig eingezwickt in diesem Start. Tohu wabohu, denn in Kurve 1, also Kelvin van der Linde hat das schon extrem ausgelöst mit dem Spätbremsen, innen rein, zu weit geschossen. Dann haben alle nur darauf geachtet, dass jetzt niemand kollidiert und vor allem keiner der Meisterschaftsfavoriten rausschießt. Während Maximilian Götz Attacke reitet, die Brille scharf eingestellt. Im Moment durch die Pole von Another car off the track, und das hieße dann sowas wie Durchfahrtsstrafe oder so ähnliches. Also ein Riesentheater. Von Philip Ellis vom zweiten Mercedes. Ich denke auch bei Van der Linde ist vielleicht nicht mehr alles ganz perfekt, den da rechts vorne anzuschlagen beim Ferrari. Das ist also auch für den Audi offenbar eine harte Prüfung gewesen, und dahinter geht es zur Sache. Gerangel, wir haben unter anderem Rocky gegen den Papageien Audi, und einige Piloten, die schlecht rauskommen aus der Grundekehre, halten dann den Verkehr auf, und jetzt haben wir im Hintergrund den Dreher. Das ist Lukas die Grasse gewesen, mit entweder Reifen oder auf Öl oder ähnlichem ausgerutscht. Ich tippe eher auf einem Reifenschaden. Esteban Mutter an der Box, Liam Lawson an der Box. Charles Leclerc für Hansen,